Chor der Toten Wir Toten, wir Toten sind größere Heere, als ihr auf der Erde, als ihr auf den Meere. Wir pflügen das Feld mit geduldigen Taten, ihr schwinget die Sicheln und schneidet die Saaten. Und was wir vollendet und was wir begonnen, das führt noch dort oben die rauschenden Bronnen. Und all unser Lieben und Hassen und Hadern, das klopft noch dort oben in sterblichen Adern. Und was wir an gültigen Sätzen gefunden, daran bleibt aller irdische Wandel gebunden. Und unsere Töne, Gebilde, Gedichte, erkämpfen den Lorbeer im strahlenden Lichte. Wir suchen noch immer die menschlichen Ziele. Drum ehret und opfert, denn unser sind viele.